Oh Scheiße, wie heißt der neue Lehrling? Johannes, komm mal schnell bitte vorbei. Ah, oder ist es Raffi gewesen? Egal. Stift, komm mal. Ja, Chef? Wie ich heiße? Ich bin der Max. Ist mir egal, seit neuestem bist du der Stift. Und wenn ich Stift rufe, bist du innerhalb von einer Sekunde bei mir. Bringst mir noch schnell einen Kaffee Latte, bitte. Und Stift, musst du ja bitte die Bürgermeisterin noch schnell da. Wer das ist? Ja, die andere. Ja, die, die viel redet, aber nichts macht. Entschuldigung, Entschuldigung, Büro schnell zuhören. Heisst da jemand Bürgermeisterin? Ah, ja, das bin ich. Hallo, ich bin übrigens Zaruja. Ich bin übrigens Drittlehrzehrstiftin, ja. Und übrigens Stift, ich bin der Jan. Eigentlich nennen mich aber alle der Bewegungsmelder. Wieso? Ja, ich bewege mich eigentlich nur dann, wenn jemand etwas braucht. Oder der Chef steht hinter mir. Ah, und der Stift. Oh, Scheiße, nicht schon wieder. Ja, Chef, bringen Sie mir bitte den besten Lehrling vom Lager. Hä, aber da haben wir ja nur einen. Da haben Sie Ihre Antwort. Ah, ich habe da ja noch das Jahresabschlussgespräch. Ah, mit wem ist das nochmal gewesen? Bewegungsmelder. Das ist der zweite Lehrjahrstift. Ah, Sie meinen den Alex? Ah, der, der am ersten Arbeitstag da in eine andere Hütte reingelaufen ist. Ja, der Kolumbus da. Ah, nein, dann tut's mir leid, das ist der Nico. Ah, merci vielmals. Der Nico Köppel, hä? Ja, und wie sind Sie eigentlich in der Lehre genannt worden? Also ich bin übrigens früher der Klein und bin mit 16 etwa 1,93 groß gewesen.